Bauchfett ist weitaus mehr als nur ein ästhetisches Ärgernis. Es ist ein biologisch hochaktives Gewebe, das wie ein eigenständiges Organ agiert und permanent Entzündungsstoffe in deinen Blutkreislauf pumpt. Dieses sogenannte viszerale Fett sitzt tief zwischen deinen Organen und ist meisterhaft darin, sich gegen herkömmliche Diäten zu wehren. Doch das Schmelzen dieses hartnäckigen Depots ist kein mechanisches Problem, das man mit 1000 Sit-Ups lösen kann, sondern ein hormonelles Puzzle. Wenn man versteht, wie man die biochemischen Schalter für die Fettverbrennung umlegt und die Einlagerungshormone zähmt, beginnt der Körper fast wie von selbst auf diese Energiereserven zuzugreifen. Nummer 1. Den Insulinwächter entmachten. Der erste und wichtigste Schritt ist die Kontrolle über dein Speicherhormon Insulin. Solange dein Insulinspiegel durch ständigen Zuckerkonsum oder häufige Zwischenmahlzeiten hochgehalten wird, bleibt die Tür zu deinen Fettzellen mit einem molekularen Vorhängeschloss verriegelt. Lipolyse, also Fettabbau, ist in diesem Zustand biochemisch unmöglich. Um das Bauchfett zum Schmelzen zu bringen, musst du die Zufuhr von raffinierten Kohlenhydraten und flüssigem Zucker drastisch reduzieren. Wenn der Insulinspiegel sinkt, erhält dein Körper endlich das Signal, dass keine externe Energie mehr nachkommt und er nun die Notvorräte am Bauch anzapfen darf. Es ist die Umstellung von einem reinen Kohlenhydratverbrenner zu einem flexiblen Fettverbrenner. Nummer 2. Das Proteinhebelgesetz nutzen. Protein ist der ultimative Verbündete im Kampf gegen die Körpermitte, da es den höchsten thermischen Effekt aller Lebensmittel besitzt. Das bedeutet, dass dein Körper bis zu 30% der im Eiweiß enthaltenen Kalorien direkt wieder verbraucht, nur um es zu verdauen. Indem du jede Mahlzeit mit einer hochwertigen Proteinquelle startest, löst du zudem eine Kaskade von Sättigungshormonen aus, die das Hungerzentrum im Gehirn beruhigen. Dieser Proteinhebel verhindert, dass du Opfer von Heißhungerattacken wirst und schützt gleichzeitig deine Muskelmasse, während das Fettgewebe als Brennstoff herhalten muss. Nummer 3. Die Cortisolbremse ziehen. Chronischer Stress ist der geheime Dünger für Bauchfett, da das Stresshormon Cortisol eine fatale Vorliebe für die Einlagerung von Fett im Bauchraum hat. Wenn du ständig unter Strom stehst oder zu wenig schläfst, befiehlt Cortisol deinem Körper, Energie genau dort zu bunkern, wo sie die lebenswichtigen Organe schnell erreichen kann, direkt an der Taille. Um dieses Hormon zu zähmen, sind tägliche Ruhephasen und mindestens 7 bis 8 Stunden Schlaf unverzichtbar. Im Schlaf findet die eigentliche Fettverbrennung statt, da hier die Wachstumshormone ausgeschüttet werden, die als direkte Gegenspieler zum Bauchfett agieren. Nummer 4. Bewegung statt reiner Quälerei. Viele machen den Fehler, sich durch stundenlanges stressiges Cardiotraining zu quälen, was die Cortisolspiegel oft noch weiter in die Höhe treibt. Der wahre Geheimtipp ist jedoch die Steigerung der Bewegung im Alltag. Einfaches Gehen, Stehen oder Treppensteigen verbrennt über den Tag verteilt oft mehr Fett als ein kurzes, hartes Workout. Versuche täglich auf mindestens 8.000 bis 10.000 Schritte zu kommen. Diese moderate Bewegung hält den Insulinspiegel niedrig und die Fettverbrennungsenzyme aktiv, ohne den Körper in einen Stresszustand zu versetzen. Es ist die stetige, sanfte Bewegung, die dem Bauchfett langfristig die Lebensgrundlage entzieht. Nummer 5. Das Zeitfenster der Verbrennung öffnen. Intermittierendes Fasten ist ein mächtiges Werkzeug, um dem Körper beizubringen, wieder auf Eigenfett zuzugreifen. Wenn du deine Nahrungsaufnahme auf ein Zeitfenster von beispielsweise 8 Stunden begrenzt und dem Körper 16 Stunden Ruhe gönnst, zwingst du ihn nach dem Aufbrauchen des Leberglykogens auf die Fettspeicher umzusteigen. In den Fastenphasen sinkt das Insulin auf ein Minimum, während die Autophagie, die zelluläre Müllabfuhr, aktiviert wird. Diese Pausen erlauben es dem Organismus, die Entzündungswerte im viszeralen Fett zu senken und die Mitochondrien, die Kraftwerke deiner Zellen, effizienter arbeiten zu lassen. Das Bauchfett schmilzt in diesen Stunden der Nahrungskarenz besonders effektiv. Und Nummer 6. Ballaststoffe als biologische Sättigungsschwämme. Lösliche Ballaststoffe, wie sie in Leinsamen, Flohsamenschalen oder Gemüse vorkommen, wirken im Darm wie ein Magnet für Giftstoffe und überschüssige Hormone. Sie binden Wasser und bilden ein Gel, das die Verdauung verlangsamt und die Aufnahme von Zucker ins Blut drosselt. Noch wichtiger ist jedoch, dass diese Fasern von deinen Darmbakterien zu kurzkettigen Fettsäuren vergoren werden, die direkt an den Rezeptoren in deinem Fettgewebe binden und die Fettverbrennung anregen. Eine ballaststoffreiche Ernährung sorgt nicht nur für einen flachen Bauch durch weniger Blähungen, sondern verbessert die hormonelle Kommunikation zwischen Darm und Gehirn, was den Abbau von tiefsitzendem Viszeralfett massiv beschleunigt. Möchtest du jetzt noch wissen, mit welchem Trick du Bauchfett über Nacht verlieren kannst? Dann schau dir unbedingt das Video an, welches wir dir an dieser Stelle verlinken. Klicke direkt drauf.